Im Wasser bin ich manchmal glücklich, manchmal traurig, aber immer frei. Wasser ist für mich Aufopferung, aber auch Freiheit und Glück. Ohne das Schwimmen wäre ich nicht der Mensch, der ich heute bin. Für ich das Machen? Fürs Team und die Belohnung für die ganze harte Arbeit. Leute denken, Schwimmen ist einfach ein paar Bahnen ziehen. Aber es ist härter, als man denkt. Hard Work pays off. Ich bin die, die ihr Herz in alles steckt. Ich schwimme, weil ich es liebe, unter Wasser zu brennen, mich an mein Limbe zu bringen. Mein Traum ist Olympia. Ich bin Julia Muczynski, ich bin Leistungsschwimmerin und das ist Generation S.